Cassé. Cassé. Der Blüte, was jetzt sind, wenn ich die ganze Kurs anschaue, das habe ich auch speziell. Wegen? Das ist ein sehr legendär Ah, ja. Langstreckenbuch. Schau mal die Treiber stecken. Dann hat den gleichen Durchmesser wie der Rumpf von einer 737. Boeing. Seht ihr, guck mal, der Wingflank sitzt und jetzt macht er den Zieter. Zack, Der rotate. Blüte ist jetzt unter Siehst du, wie es kommt jetzt? Ja, für ein Auto in der Zeit. Jam, zack. Das ist ja so.